eigentlich schon ein Problem, weil wir eigentlich auch Platzschwierigkeiten haben und von dem her sind wir sehr zufrieden, das passt so, wie es ist. Autos haben wir heuer, ich glaub, was sie gesagt haben, 600 wieder. Also das ist fast das Gleiche wie letztes Jahr. Und von den Besucherzahlen her, das ist auch ziemlich gleich. Schon ein wenig seltsam, ein wenig komisch, aber ja, die Leute, glaube ich, macht's nichts aus. Das passt. Das ist eine Frage, die, wenn ich strecke, weiß ich eigentlich auch nicht so richtig, was ich sagen soll drauf. Ich glaub, dass es etwas Besonderes hat und dass wir halt einfach immer schön langsam unseren Schriftzug jetzt dann schreiben, Home of Quattro. Ich glaub, mit dem verbinden halt viele Leute schon Pfinztal auch mittlerweile und das, glaub ich, ist das, was da herin die Leute gefällt.